Rausbeschleunigen geht, weil viele Leute kapieren das nicht. Viele Leute kapieren das nicht, wie man dort richtig rausbeschleunigen, und haben das Gefühl, sie können da, boah, die Nummer ist Schaffhausen 357. Viele kapieren das nicht, wie man richtig da beschleunigen, und haben das Gefühl, was sie machen. Darum musst du das so machen und du so fährst, dass du, ich habe sogar gelernt in der Fahrschule, dass du auf der Autobahn, habe ich im zweiten und dann erst irgendwie im vierten wieder geschaltet. Aber du gehst so und dann so, das ist Beschleunigen, Jungs. Könnt das bitte als Vorbild nehmen, was ich gemacht habe. Also jetzt nicht Strassenrennen machen und das Gefühl haben, man ist schneller als irgendein Panda. Aber wirklich beschleunigen heisst wirklich Gas geben und nicht rumeiern. Auch die, die auf die Autobahn fahren. Von rechts geht die Einfahrt rein auf die Autobahn und ich ziehe immer komplett links rüber, dass ich dann auch die Möglichkeit lasse, reinzufahren in die Autobahn. Und da gibt es solche, die fahren so dermaßen langsam, die habe ich das Gefühl, die beschleunigen gar nicht. Oder? Und das ist wirklich ein grosser, grosser Fehler. Bitte, das heisst ja nicht umsonst Beschleunigungsstreifen. Das heisst, ihr müsst schon auf mindestens 80 beschleunigen. Oder wenn sogar irgendwie 100 steht oder 120, müsst ihr mindestens auf 100 oder auf 120 beschleunigen. Also je nachdem müsst ihr schon, also sagen wir so, man sagt zwar auch bei der Autoprüfung, Auto dürfen auf der Autobahn mindestens 80 laufen. Ihr könnt auch mit 80 dann durchtuckeln, aber bitte schaut, dass dann nicht, dass es nur eine Spur gibt, die Autobahn ist, wenn ihr das macht. Weil das ist wirklich scheiße. So langsam dann durchzutuckeln ist nicht schön, gar nicht.